die psalmen erstes buch psalm i wie beneidenswert glücklich ist der der nicht auf den rat von gottlosen hört der sich an sündern kein beispiel nimmt und nicht mit spättern zusammensitzt sondern lust hat an der weisung jahwes und über sein wort tag und nacht sind er ist wie ein baum am wasser gepflanzt der seine frucht zu seiner zeit bringt und dessen laub niemals verwelkt ja was er auch tut es gelingt doch so sind die gottlosen nicht sie werden wie spreu vom wind verweht gottlose bestehen nicht in gottes gericht und sünder nicht in der gemeinschaft von gottes volk um den weg der gerechten sorgt sich jahwe doch von den gottlosen bleibt zuletzt keine spur die psalmen erstes buch psalm 2 was soll das toben der völker was soll ihr sinnloser plan die großen der welt lehnen sich auf sie tun sich zusammen gegen jahwe gegen seinen messias gehen sie an los wir zerbrechen ihr joch befreien uns von ihrem strick doch der im himmel thront lacht daher lacht sie nur spöttisch aus dann fährt er sie an in glühendem zorn und erschreckt sie durch seinen grimm ich habe den könig gesalbt und geweiht sagt er auf dem zion meinem heiligen berg nun will ich verkünden jahres beschluss er sagte zu mir du bist mein sohn ich habe dich heute gezeugt sprich mich nur an und ich gebe dir völker ja die ganze erde zu deinem besitz du wirst sie regieren mit eiserner faust und zerschmettern wie töpfer geschirr und nun ihr könige kommt zur vernunft laßt euch warnen richter der welt unterwerft euch jahwe und zittert vor ihm und jubelt ihm zu verehrt den sohn damit er nicht zürnt und euch umbringt auf eurem weg denn leicht erregt sich sein zorn doch in seinem schutz haben alle es gut die psalmen die psalmen ein harfenlied davids als er vor seinem sohn abschalom auf der flucht war jahwe es sind viele die mich bedrängen so viele stehen auf gegen mich viele gibt es die von mir sagen selbst gott rettet ihn nicht mehr aber du jahwe bist ein schild um mich her du bist meine ehre du richtest mich auf immer wieder schrie ich zu jahwe er antwortete mir von seinem heiligen berg ich legte mich nieder und schlief ein ich erwachte weil jahwe mich hielt ich fürchte nicht die vielen tausend krieger die mich von allen seiten umstellen steh auf jahwe steh auf jahwe rette mich mein gott denn du zerschlägst meinen feinden den kiefer zerschmetterst der gottlosen zähne bei jahwe ist rettung dein segen sei auf deinem volk die psalmen erstes buch psalm 4 dem chorleiter ein psalmlied für seiten instrumente von david wenn ich rufe antworte mir gott meiner gerechtigkeit als sie mich bedrückten schufst du mir raum nun sei mir gnädig und höre mein gebet ihr herren söhne wie lange noch ist meine ehre in schande verkehrt was sucht ihr die lüge liebt sinnlosigkeit seht es doch ein dass jahwe mich gewählt dass er sich einen frommen ausgesucht hat und dass er auf mein schreien hört erregt euch und bebt doch sündigt ja nicht auf eurem lager denkt still nach und schweigt bringt ehrliche opfer und vertraut auf jahwe wer lässt uns noch gutes sehen so geben viele klagend auf lass dein gesicht über uns leuchten jahwe du hast mir so viel freude geschenkt mehr als sie je hatten bei viel korn und most in frieden leg ich mich nieder zum schlaf zwar bin ich allein doch jahwe lässt mich in sicherheit sein bis zum schlaf bis zum schlaf die psalmen erstes buch psalm 5 dem chorleiter für blasinstrumente ein psalmlied von david hör meine worte jahre achte auf mein sinnen vernimm doch meinen hilfeschrei mein könig und mein gott denn zu dir will ich beten frühmorgens hörst du meine stimme frühmorgens leg ich mein gebet vor dich und spähe nach dir aus du bist kein gott dem das unrecht gefällt bei dir darf der böse nicht bleiben wahnwitzige willst du nicht sehen wer böses tut ist dir verhasst die lügner läßt du zugrunde gehen mörder und betrüger sind jahwe ein greuel ich darf dein haus betreten dank deiner großen gunst in ehrfurcht bete ich zu dir neige mich zu deinem heiligtum hin führe mich jahwe in deiner wahrhaftigkeit tu es wegen meiner feinde ebne mir den weg den ich gehen soll nichts wahres ist in ihrem mund ihr inneres ist voll verderben ihre kehle ist ein offenes grab mit ihrer zunge formen sie lügen lass sie dafür büßen gott verstricken sie in ihre eigenen renke verstoße sie wegen ihrer vielen vergehen denn sie haben gegen dich rebelliert dann freuen sich alle die dir vertrauen ihr jubel wird kein ende haben du beschirmst die deinen namen lieben und sie freuen sich an dir ja du wirst den gerechten segnen jahwe wie ein schild umgibt ihn deine gunst die psalmen erstes buch psalm 6 dem chorleiter mit seitenspiel auf der cheminie ein psalmlied von david straf mich nicht in deinem zorn jahwe züchtige mich nicht in deinem grim sei mir gnädig jahwe denn mir ist ganz elend heil mich jahwe denn mein körper zittert und ich bin ganz verstört wie lange noch jahwe kehr zurück jahwe und rette mich befreie mich um deiner liebe willen im tod denkt niemand an dich bei den toten wird keiner dich preisen vom stöhnen bin ich erschöpft ich weine die ganze nacht mein bett ist nass von tränen meine augen sind vor kummer getrübt gealtert wegen meiner bedränger macht euch fort ihr verbrecher jahwe hat mein weinen gehört jahwe hat mein flehen vernommen jahwe nimmt mein beten an meine feinde sind blamiert und ganz bestürzt sie kehren um und schämen sich die psalmen erstes buch psalm 7 lied in freien rhythmen von david er sang es jahwe als der benjaminit kusch ihn beschuldigte jahwe mein gott bei dir suche ich schutz rette mich vor allen die mich hetzen hilf mir doch dass man mir nicht das leben nimmt mich nicht zerfleischt wie ein löwe und dann keiner da ist der mich rettet jahwe mein gott wenn ich es getan habe wenn unrecht an meinen händen klebt wenn ich friedfertigen menschen böses antat wenn ich die beraubte die mich jetzt grundlos verklagen dann soll mein feind mich verfolgen und packen dann richte er mein leben zugrunde und trete meine ehre in den dreck steh auf jahwe richte deinen zorn gegen sie stell dich gegen das wüten meiner bedränger greif ein und stell das recht wieder her versammle die völker um dich zum gericht und kehre dann in die höhe zurück jahwe wird die völker richten schaffe mir recht jahwe denn ich bin doch im recht du weißt dass ich unschuldig bin lass die bosheit der boshaften enden und gib dem gerechten bestand gerechter gott der herz und nieren prüft gott ist mein schild über mir er rettet die die aufrichtig sind gott ist ein gerechter richter ein gott der täglich strafen kann schon schärft er sein schwert spannt seinen bogen und zielt seine tödlichen waffen liegen bereit die pfeile angezündet wer böses im sinn hat geht schwanger mit unheil und wird falschheit gebären er gräbt eine grube und schaufelt tief aus und fällt selbst in die falle die er gestellt hat seine bosheit kommt zu ihm zurück und fällt ihm selbst auf den kopf ich preise jahwe für sein gerechtes tun ich besinge den namen des höchsten den namen jahwe die psalmen die psalmen erstes buch psalm 8 dem chorleiter nach der weise der kälter treter ein psalm lied von david jahwe unser herrscher wie gewaltig ist dein name überall auf der welt über dem himmel bereitest du deine hoheit aus aus dem mund der kinder und säuglinge schaffst du dir lob du hast ein bollwerk gebaut deinen bedrängern zum trotz schweigen muss der rachgierige feind so oft ich den himmel ansehe das werk deiner hand den mond und die sterne die du gemacht hast was ist ein mensch daß du an ihn denkst ein menschenkind daß du es versorgst du hast ihn nur kurz unter die engel gestellt und krönst ihn mit ehre und pracht du läßt ihn herrschen über alles was deine hände gemacht über schafe und rinder und auch die wilden tiere im feld die vögel in der luft die fische im meer und alles was seine pfade durchzieht jahwe unser herrscher wie gewaltig ist dein name überall auf der welt die psalmen erstes buch psalm 9 dem chorleiter nach dem tod eines zwischenkämpfers ein psalmlied von david mit ganzem herzen will ich dich preisen jahwe will alle deine wunder verkünden ich will jubeln und mich freuen an dir will deinen namen besingen du höchster denn meine feinde wichen zurück sie stürzten und vergingen vor dir du hast mein recht und meine sache geführt als gerechter richter sitzt du auf dem thron du weist du weist nationen zurecht lässt den frevler verschwinden radierst ihren namen für ewig aus der feind ist erledigt zertrümmert für immer ihre städte hast du zerstört ihr andenken gelöscht doch jahwe regiert immer er hat seinen thron zum gericht aufgestellt er spricht ein gerechtes urteil über die welt richtet geradlinig über die völker so wird jahwe zur fluchtburg für unterdrückte zur fluchtburg in zeiten der not darum vertrauen dir die die deinen namen kennen denn du lässt die nicht im stich die dich suchen jahwe singt jahwe der zion bewohnt verkündet unter den völkern sein tun denn er der jede blutschuld recht hat an sie gedacht hat das schreien der elende nicht vergessen sei mir gnädig jahwe sieh das elend an in das meine hasser mich brachten hol mich weg von den toren des todes damit ich das lob das dir gebührt in zions toren erzählen und über deine hilfe jubeln kann völker versanken in der grube die sie selber gruben im netz das sie heimlich legten verfing sich ihr eigener fuß jahwe hat sich zu erkennen gegeben er hat gericht gehalten der gottlose lief in die eigene falle hinab zu den toten gehören sie alle die völker die gott vergessen denn der arme bleibt nicht für immer vergessen seine hoffnung ist nicht für immer dahin greif ein jahwe der mensch soll nicht die oberhand haben sie die völker vor gericht und spricht das urteil über sie bring furcht über sie jahwe die völker sollen erkennen dass sie nur menschen sind die psalmen erstes buch psalm 10 warum jahwe stehst du fern verbirgst dich in zeiten der not durch den hochmut der gottlosen fiebert der arme mögen sie sich verfangen im eigenen plan der gottlose rühmt sich seiner begierden der habsüchtige prahlt er verachtet jahwe der gottlose sagt in seinem wahn gott forscht nicht nach es gibt keinen gott sind all seine gedanken sein tun glückt ihm zu jeder zeit fern sind ihm deine gerichte seine gegner schnaubt er nur an er sagt zu sich selbst was kann mich erschüttern an mir geht jedes unglück vorbei so wird es auch bleiben er flucht er lügt er droht nichts als unheil richtet er an er liegt auf der lauer in den gehöften mordet den unschuldigen im versteck seine augen spähen dem wehrlosen nach er lauert im versteck wie ein löwe im dickicht er lauert darauf den schwachen zu fangen er fängt sein opfer in seinem netz er schlägt und der schwache sinkt hin er fällt in seine pranken er sagt sich gott vergisst es er verbirgt sein gesicht er sieht nie mehr hin steh auf jahwe gott erhebe deine hand vergiss die armen nicht weshalb darf der böse gott verhöhnen weshalb darf er sagen du forschst ja nicht nach aber du hast es gesehen denn du schaust auf jammer und gram und nimmst die sache in die hand dir überlässt es der schwache dir dem helfer der weisen zerbricht den arm des gottlosen bösen bestrafe seine gottlosigkeit dass man nichts mehr von ihm findet jahwe ist könig für immer und ewig die heiden verschwinden aus seinem land du hast die sehnsucht der armen gestillt jahwe du stärkst ihr herz du hörst auf sie du schaffst den weisen und bedrückten recht kein mensch auf der erde muß mehr erschrecken die psalmen erstes buch psalm 11 dem chorleiter von david bei jahwe berge ich mich wie könnt ihr zu mir sagen flieh vogel in die berge da die gottlosen spannenden bogen legen den pfeil auf die sehne um die mit redlichem herzen aus dem dunkel zu treffen ist die grundordnung zerbrochen was richtet da der gerechte noch aus jahwe ist in seinem heiligen palast jahwe im himmel ist sein thron seine augen schauen auf die menschen herab keiner entgeht seinem prüfenden blick jahwe prüft sie alle die ihm gehorchen und die ihn missachten und wer gewalt liebt den hasst er von herzen über die gottlosen lasse er fangnetze regnen feuer schwefel und glutwind fülle ihren kelch denn jahwe ist gerecht und liebt gerechtigkeit den aufrichtigen schaut er an den aufrichtigen nach los Die Psalmen Erstes Buch Psalm 12 Dem Chorleiter auf der Cheminit Ein Psalmlied von David Hilf, Jahwe, der Fromme ist nicht mehr, Die Treuen unter den Menschen sind weg, Einer belügt den anderen, Sie reden mit glatter Zunge Und spielen ein doppeltes Spiel. Alle Schmeichler und großmäuligen Schwätzer Möge Jahwe vernichten, Alle, die behaupten, Durch unser Reden siegen wir, Unsere Lippen sind unsere Stärke, Gegen uns kommt niemand an. Ja, sagt Jahwe, Jetzt greife ich ein, Denn die Armen erleiden Gewalt, Die Elenden seufzen, Ich bringe den Bedrückten Befreiung. Die Worte Jahwes sind rein wie Silber, Geschmolzen im Tiegel aus Ton, Siebenfach von Schlacke befreit. Jahwe, du hältst immer, Was du versprichst, Behütest den Frommen vor diesem Geschlecht, Auch wenn die Gottlosen überall sind Und ihre Gemeinheit immer schlimmer wird. Die Worte Jahwe, du hältst immer, Und siebenfach von Schlacke befreit. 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 die psalmen erstes buch psalm 13 dem chorleiter ein psalm lied von david wie lange noch jahre vergisst du mich ganz wie lange noch verbirgst du dich vor mir wie lange noch sollen die sorgen mich quälen ist tag für tag kummer in mir wie lange noch wird der feind mich bedrängen schau doch her antworte mir ja wie mein gott gibt licht meinen augen dass ich nicht in todesnacht falle dass mein feind nicht sagen kann ich habe ihn erledigt dass meine bedränger nicht jubeln weil ich ins wanken kam ich aber ich baue auf deine gunst mein herz soll über deine rettung jubeln singen will ich jahre denn er hat mir gutes getan die psalmen erstes buch psalm 14 dem chorleiter von david nur narren reden sich ein es gibt keinen gott sie sind völlig verdorben ihr treiben ist ein gräuel und keiner ist da der noch gutes tut jahre blickt vom himmel auf die menschen herab will sehen ob einer dort verständig ist nur einer der gott wirklich sucht doch alle sind abgewichen von ihm sie sind alle verdorben keiner tut gutes nicht einer ist da wissen die bösen denn nicht was sie tun sie fressen mein volk als essen sie brot und gewiss rufen sie jahre nicht an doch werden sie mit schrecken erfahren dass gott zu den gerechten steht die hoffnung der armen wollt ihr zerstören doch jahre gibt ihnen sicheren schutz wenn doch die rettung aus zion bald käme wenn jahre die not seines volkes wendet wird israel jubeln und jakob sich freuen ein ein Die Psalmen Erstes Buch Ein Psalmlied von David Jahwe, wer darf Gast in deinem Zelt sein? Wer darf wohnen auf deinem heiligen Berg? Wer ohne Tadel lebt und tut, was recht ist vor dir, wer durch und durch wahrhaftig ist und andere nicht verleumdet, wer seinem Freund nichts Böses antut und seinen Nachbarn nicht kränkt, wer den Verworfenen verachtet, aber die Gottesfürchtigen ehrt. Wer sein Versprechen nicht ändert, auch wenn es ihm Nachteile bringt, wer keine Wucherzinsen nimmt und sich nicht bestechen lässt, gegen Unschuldige auszusagen, der wird niemals wanken. Die Psalmen Erstes Buch Psalm 16 Ein Gedicht von David Beschütze mich, Gott, ich vertraue auf dich Ich sagte Jahwe, du bist mein Herr, du bist mein einziges Glück An den Heiligen im Land, den Herrlichen, an denen freue ich mich. Schwer gestraft sind die, die hinter Götzen her sind. Für Götzen spende ich niemals Trankopfer Blut und nie kommt ihr Name in meinen Mund. Mein Hab und Gut bist du, Jahwe, und auch meine Zukunft gehört dir. Du hast mir ein herrliches Land zugeteilt, einen wunderschönen Besitz. Ich preise Jahwe, der mich immer berät. Auch nachts mahnt mich mein Inneres. Ich habe ihn ständig vor mich gestellt und er steht mir bei. So bleibe ich fest. Ich freue mich sehr. Mein Inneres wird von Jubel erfüllt und auch mein Leib ist geborgen in ihm. Denn du gibst mich nicht dem Totenreich preis. Dein Frommer wird die Verwesung nicht sehen. Du zeigst mir den Weg, der zum Leben hinführt. Und wo du bist, hört die Freude nie auf. Aus deiner Hand kommt ewiges Glück. Die Psalmen Erstes Buch Psalm 17 Ein Gebet von David Jahwe, hör auf die gerechte Sache, horche auf mein Schreien, vernimm mein Gebet. Meine Lippen lügen nicht. Von dir wird mein Freispruch kommen, denn du siehst, dass ich aufrichtig bin. Prüfst du mein Herz, suchst du mich heim in der Nacht, forschst du mich aus, findest du nichts. Mein Denken ist so wie mein Reden. Ich halte mich an dein Wort im Treiben der Menschen und hüte mich vor dem Weg des Verbrechers. Ich richte mich immer nach deinen Spuren und weiche keinen Schritt davon ab. Ich rufe dich an, mein Gott. Du hast eine Antwort für mich. Hab ein offenes Ohr und hör meine Worte. Zeig die Wunder deiner großen Liebe, du Retter derer, die sich bei dir bergen vor dem Feind. Behüte mich so, wie man den Augapfel schützt. Gib mir Zuflucht unter deinen Flügeln, vor den Verbrechern, die mir Gewalt antun, vor meinen Feinden, die mich umgeben. Ihr Herz ist ohne Mitgefühl. Ihr Mund führt vermessene Reden. Jetzt schleichen sie um unsere Schritte und reißen uns gleich zu Boden wie Löwen, die auf Raub aus sind. Wie junge Löwen lauern sie im Versteck. Steh auf, Jahwe, und komm dem Verbrecher zuvor. Zwing ihn zu Boden und rette mich mit deinem Schwert. Rette mich vor diesen Leuten mit deiner starken Hand. Jahwe. Ihr Teil ist im Leben dieser Welt. Gib ihnen, was sie verdienen. Fülle ihren Bauch damit, dass ihre Söhne genug davon haben und noch den Enkeln übrig lassen. Doch mich lässt du gerecht vor dir sein und ich darf dich sehen. Wenn ich erwache, will ich mich satt sehen an dir. und ich darf dich sehen. Die Psalmen Erstes Buch Psalm 18 Dem Chorleiter Von David, dem Diener Javes, der Jave dieses Lied sang, nachdem er ihn vor Saul und allen anderen Feinden gerettet hatte. An dem Tag sang er Ich liebe dich, Jave, du meine Stärke, Jave, mein Fels, mein Schutz und mein Retter, mein Gott, meine Burg, in der ich mich berge, mein Schild, meine Zuflucht und mein sicheres Heil. Ich rufe, Jave, sei gelobt! Schon bin ich von meinen Feinden befreit. Ich war in den Fesseln des Todes gefangen. Sturzbäche des Unheils erschreckten mich. Mit Stricken des Todes war ich gebunden. Die Todesfalle schlug über mir zu. Ich rief zu Jave in meiner Angst, schrie um Hilfe zu meinem Gott. Er hörte mich in seinem Tempel. Mein Hilfeschrei drang an sein Ohr. Da wankte und schwankte die Erde. Es zitterten die Gründe der Berge. Sie bebten, denn er wurde zornig. Rauch stieg auf von seiner Nase und Feuer schoß aus seinem Mund. Glühende Kohlen sprühten er vor. Er neigte den Himmel tief auf die Erde und fuhr auf dunklen Wolken herab. Er flog auf einem Kerub. Er schwebte auf den Schwingen des Sturms. Er hüllte sich in Finsternis wie in ein Zelt, in Regendunkel und schwarzes Gewölk. Vor seinem Glanz zogen die Wolken vorbei mit Hagel und feuriger Glut. Im Himmel ließ Jave den Donner grollen. Laut dröhnte die Stimme des Höchsten mit Hagel und feuriger Glut. Er schoß seine Pfeile und verjagte die Feinde. Er schleuderte Blitze und verwirrte sie. Da zeigten sich die Betten des Wassers. Die Fundamente der Welt wurden entblößt. Vor deinem drohen Jave, vor dem Schnauben deines zornigen Atems. Aus der Höhe griff seine Hand nach mir. Sie fasste mich und zog mich aus der Flut. Er entriss mich den mächtigen Feinden, die stärker waren als ich und mich hassten. Sie überfielen mich am Tag meines Unglücks. Doch Jave wurde mein Halt. Er führte mich hinaus ins Weite, befreite mich, weil er mich mochte. Jave hat mir meine Treue vergolten, mich nach der Reinheit meiner Hände beschenkt. Denn ich hielt mich an die Wege Javes, fiel nicht schuldig von meinem Gott ab. Seine Gebote standen mir immer vor Augen. Seine Befehle wies ich nicht von mir weg. Ich lebte ohne Tadel vor ihm und nahm mich in Acht vor der Sünde. So hat Jave mir meine Treue vergolten, denn meine Hände waren rein. Einem Gütigen zeigst du dich gütig, einem treuen Mann treu. Dem Reinen zeigst du dich rein, doch dem Falschen bist du verdreht. Ja, du rettest das gebeugte Volk, durch stolze Augen zwingst du nieder. Ja, du lässt mein Lebenslicht brennen. Jave, mein Gott, macht das Dunkel mir hell. Ja, mit dir überrenn ich einher, mit meinem Gott überspring ich die Mauer. Ja, Gott, sein Weg ist tadellos. Jahwes Wort ist unverfälscht. Ein Schild ist er für alle, die Schutz bei ihm suchen. Ja, wer ist Gott, wenn nicht Jahwe? Wer ist ein Fels, wenn nicht unser Gott? Dieser Gott ist meine Kraft. Er macht meinen Weg tadellos. Er macht meine Füße gazellenflink und standfest auf allen Höhen. Er lehrt meine Hände das Kämpfen und meine Arme den Brossebogen zu spannen. Du gabst mir den Schild deines Heils und deine Hand hat mich gestützt. Deine Demut machte mich groß. Du schafftest Raum, meinen Schritten, meine Knöchel blieben fest. Ich jagte meinen Feinden nach und holte sie ein. Erst als sie vernichtet waren, kehrte ich um. Zerschmettert habe ich sie. Sie stehen nicht wieder auf. Sie fielen tot vor meine Füße. Du versorgtest mich mit Kraft zum Kampf, zwangst meine Gegner unter mich nieder. Du hast meine Feinde zur Flucht gezwungen. Ich konnte meine Hasser vernichten. Sie schrien, aber da war kein Retter. Zu Jahwe. Doch er hörte sie nicht. Ich zerrieb sie wie Staub vor dem Wind, leerte sie wie Straßendreck aus. Du hast mich den Streitigkeiten des Volkes entrissen, hast mich zum Haupt der Völker gesetzt. Ein Volk, das ich nicht kannte, dient mir. Sie hörten mir zu und gehorchten sofort. Ausländer kamen und krochen vor mir. Zitternd kamen sie aus ihren Burgen und gaben ihren Widerstand auf. Jahwe lebt, gepriesen sei mein Fels. Erhoben der Gott meines Heils. Denn Gott hat mir Rache verschafft, hat mir die Völker unterworfen und mich gerettet vor zornigen Feinden. Du hast mich über meine Gegner erhoben, mich vom Mann der Gewalttat befreit. Darum will ich dich loben, Jahwe, deinen Ruhm vor den Völkern besingen, der seinem König große Siege verschafft, der seinem Geseibten Gnade erweist, David und seinen Nachkommen allen. Jäu-Jäu-Jäu-Jäu-Jäu-Jäu-Jäu-Jäu-Jäu-Jäu-Jäu-Jäu-Jäu-Jäu-Jäu. Die Psalmen Erstes Buch Psalm 19 Dem Chorleiter Ein Psalmlied von David Der Himmel rühmt die Herrlichkeit Gottes Und seine Wölbung bezeugt des Schöpfers Hand Ein Tag sprudelt es dem Anderen zu Und eine Nacht gibt der Nächsten die Kunde davon Sie sagen kein Wort Man hört keinen Laut Und doch geht ein Klingen über die Erde Ein Raunen bis zum Ende der Welt Und am Himmel hat er die Sonne hingestellt Wie ein Bräutigam am Hochzeitstag Kommt sie heraus Und wie ein strahlender Sieger Betritt sie die Bahn An einem Ende des Himmels geht sie auf Und läuft hinüber bis zum Anderen Rand Nichts bleibt ihrem feurigen Auge verhüllt Das Gesetz Jahwes ist vollkommen Es gibt im Leben neue Kraft Das Zeugnis Jahwes ist verlässlich Es macht den Einfältigen klug Die Befehle Jahwes sind richtig Sie erfreuen das Herz Das Gebot Jahwes ist ganz rein Es schenkt einen klaren Blick Die Ehrfurcht vor Jahwe ist echt Und hat für immer Bestand Die Bestimmungen Jahwes sind wahr Und sie sind alle gerecht Und wertvoller als das reinste Gold Und süßer als der beste Honig Auch dein Diener wird dadurch gewarnt Und jeder, der sie befolgt Wird reich belohnt Wer kann schon merken Wie oft er versagt Vergib mir auch die verborgene Schuld Und halte mich vor dem Hochmut zurück Dass er nie über mich herrscht Dann stehe ich ohne Tadel da Und werde vor großem Unrecht bewacht Mögen die Worte, die ich sage Und die Gedanken, die ich fasse Dir gefallen Jahwe, mein Fels und mein Erlöser Die Psalmen Erstes Buch Psalm 20 Dem Chorleiter Ein Psalmlied von David Jahwe gebe dir Antwort am Tag der Not Der Name von Jakobs Gott möge dich schützen Er sende dir Hilfe vom Heiligtum her Unterstütze dich von Zion aus Er möge an deine Speisopfer denken Nehme dein Brandopfer gnädig an Er gebe dir, was dein Herz begehrt Er lasse deine Pläne gelingen Dann wollen wir jubeln über dein Heil Im Namen unseres Gottes die Fahne erheben Jahwe, erfülle all deine Bitten Jetzt weiß ich, dass Jahwe seinem Gesalbten hilft Aus seinem heiligen Himmel erhört er ihn Durch die Machttaten seiner rettenden Hand Die einen denken an Wagen Andere an Pferde Wir aber nennen den Namen von Jahwe Unserem Gott Jene krümmen sich und fallen Wir aber stehen und halten stand Hilf, Jahwe, hilf, o König Erhöre uns am Tag unseres Rufens Verhebd Die Psalmen Erstes Buch Psalm 21 Dem Chorleiter Ein Psalmlied von David An deiner Macht, Jahwe, freut sich der König. Über deine Hilfe jubelt er laut. Den Wunsch seines Herzens hast du ihm erfüllt. Du schlugst ihm seine Bitte nicht ab. Du kamst ihm entgegen mit Segen und Glück, hast ihm die Krone aus Gold aufgesetzt. Er bat dich um Leben. Du hast es gewährt. Und noch unendlich viele Tage dazu. Groß ist sein Ruhm durch deine Hilfe. Mit Pracht und Hoheit umgibst du ihn. Du hast ihn zum ewigen Segen bestimmt. Schenkst ihm die Freude deiner Gegenwart. Denn der König vertraut auf Jahwe. Durch die Güte des Höchsten steht er sicher und fest. Deine Hand spürt alle deine Feinde auf. Deine Rechte trifft, die dich hassen. Du wirst sie in lodernden Flammen vernichten, sobald du erscheinst. Dein Zorn, Jahwe, wird sie verschlingen. Sie werden von Feuer verzehrt. Du fegst ihre Brut von der Erde weg, lässt sie aus der Menschheit verschwinden. Haben sie auch Böses gegen dich geplant, verwegene Anschläge ersonnen. Zustande bringen sie nichts. Denn du richtest den Bogen auf sie und jagst sie alle in die Flucht. Steh doch auf, Jahwe, in deiner Kraft. Dir wollen wir singen und mit Instrumenten preisen deine Macht. Dein Zorn Die Psalmen Erstes Buch Psalm 22 Nach Hirschkuh in der Morgenröte Ein Psalmlied von David Mein Gott, mein Gott, Warum hast du mich verlassen? Warum bist du so weit weg? Du hörst mein Schreien nicht, Mein Gott, ich rufe am Tag, doch du antwortest nicht. Ich rufe bei Nacht und finde nicht Ruh. O heiliger du, Unsere Väter vertrauten auf dich, sie vertrauten und du hast sie befreit. Sie schrien zu dir, haben Rettung gefunden, sie vertrauten auf dich, wurden niemals enttäuscht. Aber ich bin ein Wurm und kein Mann, ein Spott der Leute, verachtet vom Volk, die mich sehen, die spotten über mich, verziehen die Lippen, schütteln den Kopf. Er vertraute Jahwe, der mag ihn jetzt retten, er hat ja gefallen an ihm. Aus dem Mutterschoß hast du mich gezogen, an der Brust meiner Mutter mich vertrauen gelehrt. Du bist mein Schutz, seit mein Leben begann, und mein Gott, von meiner Mutter Leib an. Sei mir nicht fern, in meiner Not, nur Angst ist bei mir, kein Retter ist nah. Gewaltige Stiere kreisen mich ein, von Büffeln aus Baschan bin ich bedrängt. Sie reißen die Mäuler gegen mich auf, raubgierige Löwen brüllen mich an. Ich zerlaufe wie Wasser auf trockener Erde. Auseinandergerissen scheint all mein Gebein, mein Herz schmilzt wie Wachs, zerfließt in meinen Gedärmen. Meine Kraft ist vertrocknet, dürr wie ein Scherben. Meine Zunge klebt, am Gaumen haftet sie fest. In den Staub des Todes hast du mich gelegt, denn mich umlauert die Meute der Hunde. Übles Gesinde hat mich umringt und hat mir Hände und Füße durchbohrt. All meine Knochen könnte ich zählen, sie stehen dabei und gaffen mich an. Meine Kleider teilen sie unter sich auf und mein Gewand verfällt ihrem los. O Jahwe, du, bleib mir nicht fern, du, meine Stärke, hilf mir ganz schnell. Rette mich vor dem Schwert meiner Feinde, mein Leben aus der Gewalt dieser Hunde. Reiß mich aus dem Rachen des Löwen, von den Hörnern der Büffel ziehe mich weg. Ich will deinen Namen den Brüdern verkünden. Vor der ganzen Gemeinde preise ich dich. Lobt Jahwe alle, die ihr ihn fürchtet. Ihr Nachkommen Jakobs bringt ihm das Lob. Israels Enkel erschaudert vor ihm. Er hat nicht verachtet, nicht verschmäht den Gebeugten hat sein Gesicht nicht abgewandt, hat seinen Hilfeschrei gehört. Dir gilt mein Lob in der großen Gemeinde. Meine Versprechen, die löse ich ein und die, die ihn fürchten, sehen mir zu. Die sich vor ihm beugen, die essen sich satt. Die ihn suchen, die loben Jahwe. Für immer lebe euer Herz auf. Es werden dran denken, die Enden der Erde. Zu Jahwe sich kehren, die Völker der Welt und sich beugen vor ihm. Denn Jahwe ist König, er beherrscht jedes Volk. Dann beugen sich nieder alle Reichen der Erde. Dann knien vor ihm, die zum Staub hinabfuhren, und jeder, der sich nicht selbst am Leben erhält. Ein neues Geschlecht darf ihm nun dienen, erzählen vom Herrn dem künftigen Stamm. Sie werden kommen und seine Gerechtigkeit schildern, dem Volk, das noch geboren wird. Denn er hat es vollbracht. Die Psalmen erstes Buch Psalm 23 Jahwe ist mein Hirt, mir fehlt es an nichts. Er bringt mich auf saftige Weiden und führt mich zum Rastplatz am Wasser. Er schenkt mir wieder neue Kraft. Und weil sein Name dafür steht, lenkt er mich immer in die richtige Spur. Selbst auf dem Weg durch das dunkelste Tal fürchte ich mich nicht. Denn du bist bei mir. Dein Wehrstock und dein Hürdenstab, sie trösten und ermutigen mich. Vor den Augen meiner Feinde deckst du mir einen Tisch, nimmst mich herzlich in Empfang und schenkst mir den Becher voll ein. Nur Güte und Liebe verfolgen mich jeden Tag und ich kehre für immer ins Haus Jahwes zurück. Die Psalmen Erstes Buch Psalm 24 Ein Psalmlied von David Sein ist die Erde und was sie erfüllt, die Welt und ihre Bewohner. Jahwe hat sie an Meeren gegründet, an Strömen sie sicher platziert. Jahwes Berg wer darf darauf stehen betreten seinen heiligen Platz wer reine Hände hat ein lauteres Herz wer nicht zur Unwahrheit seine Seele erhob und nicht zum Betrug mein Eide schwor der wird empfangen den Segen Jahwes und das Recht vom Gott seines Heils. So ist das Volk das ihn sucht das wahre Geschlecht das seine Nähe verlangt. Schaut auf ihr Tore und öffnet euch weit schwingt auf ihr ewigen Pforten Der König zieht ein mit Ehre geschmückt Wer ist dieser König so herrlich geehrt Es ist Jahwe mächtig und stark Jahwe der Sieger im Kampf Schaut auf ihr Tore und öffnet euch weit schwingt auf ihr ewigen Pforten Der König zieht ein mit Ehre geschmückt Wer ist dieser König so herrlich geehrt Es ist Jahwe von Heeren umringt Er ist der König herrlich geehrt Er ist Er ist ein es er ist ein Er ist ein die psalmen erstes buch sollen 25 von david zu dir erheb ich meine seele jahre mein gott ich vertraue auf dich laß mich nicht im stich gönn meinen feinden nicht diesen triumph wer auf dich hofft wird niemals enttäuscht doch wer dich treulos verläßt wird beschämt zeig mir jahre deine wege lehre mich tun was du willst leite mich durch deine wahrheit und lehre mich denn du bist der gott der mir hilft täglich hoffe ich auf dich denk an dein erbarmen jahre und an die beweise deiner gunst denn sie waren immer schon da denk nicht an meine jugend sünden und an meine vergehen denk in deiner liebe an mich tu es weil du gütig bist jahre jahre ist gut und gerecht darum belehrt er die sünder die gebeugten führt er in seinem recht und lehrt sie seinen weg zu erkennen alles was jahre tut ist nur güte und wahrheit für die die seinen bund und seine gebote beachten um deines namens willen jahre vergib mir meine so große schuld was ist mit dem der jahre fürchtet ihm zeigt er den weg den er wählen soll er lebt in frieden und glück und seinen kindern gehört das land den gottesfürchtigen vertraut jahre er weiht sie ein in seinen bund meine augen haben jahre immer im blick denn er zieht meine füße aus dem netz wende dich gnädig mir zu denn ich bin einsam und elend befreie mein herz von der angst und nimm den druck von mir weg sieh mein elend an und meine not vergib mir meine ganze schuld schau meine feinde sind viele geworden abgrundtief hassen sie mich erhalte mein leben und rette mich lass mich nicht scheitern denn ich suche unterschlupf bei dir mögen unschuld und geradheit mich schützen denn ich zähle auf dich er löse israel aus allen seinen nöten gott die psalmen erstes buch psalm 26 von david richte du mich jahre denn ich habe aufrichtig vor dir gelebt ich habe jahre vertraut ohne zu wanken prüfe mich jahre und erprobe mich prüfe mich auf herz und nieren ich hatte deine gnade vor augen deine treue bestimmte mein leben ich hatte nichts mit betrügern zu tun ich gab mich nicht mit heuchlern ab die gesellschaft von bösen ist mir verhasst bei den gottlosen sitze ich nicht in unschuld wasche ich meine hände und gehe um deinen altar herum ich lasse laut ein danklied hören und erzähle all deine wunder jahre ich liebe das haus in dem du wohnst wo deine herrlichkeit uns nahe ist raff mich nicht mit den sündern weg nimm mir nicht mit den mördern das leben schandtaten kleben an ihren händen und ihre taschen sind durch bestechungen voll doch ich führe ein aufrichtiges leben er löse mich und sei mir gnädig jetzt stehe ich auf sicherem boden und ich preise jahre in der gemeinde schandtaten klebe schandtaten klebe schandtaten klebe die psalmen erstes buch psalm 27 von david jahre ist mein licht und mein heil vor wem sollte ich mich fürchten jahre ist die schutzburg meines lebens vor wem sollte ich erschrecken dringen böse auf mich ein um mich zu verschlingen bedrängen mich meine feinde sind sie es die straucheln und fallen selbst wenn ein herr mich belagert habe ich keine angst auch wenn es zum kampf gegen mich kommt ich vertraue auf ihn eins nur hab ich von jahre erbeten das ist alles was ich will mein leben lang im haus jahres zu wohnen um die freundlichkeit jahres zu schauen und nachzudenken in seinem tempel wenn schlimme tage kommen birgt er mich in seinem haus unter seinem dach gibt er mir schutz hoch auf einen felsen stellt er mich nun kann ich den kopf heben über alle meine feinde ringsum mit jubel bringe ich opfer in jahres zelt mit singen und spielen preise ich ihn hör mich jahre wenn ich rufe sei mir gnädig und antworte mir mein herz spricht dir nach sucht meine nähe ich suche deine nähe jahre verbirgt dein gesicht nicht vor mir weise deinen diener nicht zornig zurück du hast mir doch immer geholfen gott meines heils gib mich nicht auf und verlasse mich nicht auch wenn mich vater und mutter verlassen jahre nimmt mich bei sich auf lehr mich jahre deinen weg leite mich auf gerader bahn denn meine feinde stellen mir nach gib mich nicht preis der gier meiner feinde denn falsche zeugen verklagen mich und speien galle und gift ach wenn ich mir nicht sicher wäre die güte jahres zu schauen im land der lebendigen vertrau auf jahre sei stark und fasse mut vertrau auf jahre so so Die Psalmen Erstes Buch Psalm 28 von David Zu dir, Jahwe, will ich rufen, Hüll dich nicht in Schweigen, mein Fels. Wenn du mich schweigend von dir weißt, Bin ich wie ein Toter im Grab. Hör, mein Flehen, ich schreie nach dir, Wenn ich meine Hände zum Höchstheiligen hebe. Reiß mich nicht mit den Gottlosen fort Und mit den Verbrechern, Die mit allen freundlich reden, Im Herzen aber auf Böses aus sind. Zahl ihnen ihre bösen Taten heim, Bestrafe sie für ihr Tun, Gib ihnen, was sie verdienen, Denn sie achten nicht auf die Taten Jahwes, Noch auf das Werk seiner Hände. Darum reißt er sie nieder Und richtet sie nicht wieder auf. Gelobt sei Jahwe, Denn er hat mein Flehen gehört. Jahwe ist meine Kraft und mein Schild, Auf ihn hat mein Herz vertraut. Als mir geholfen wurde, Jubelte ich, Mit meinem Lied will ich ihn preisen. Jahwe ist Schutz für sein Volk, Die Rettungsburg für seinen Geseibten. Rette dein Volk und segne dein Erbe, Weide und trag sie für immer. Rettungsburg für seinen Geseibten Die Psalmen Erstes Buch Psalm 29 Ein Psalmlied von David Gebt Jahwe, ihr Göttersöhne, Gebt Jahwe Ehre und Macht, Gebt Jahwe die Ehre, die ihm gebührt, Betet ihn an in heiliger Pracht, Die Stimme Jahwes schallt über den Fluten, Der Gott der Herrlichkeit lässt Donner grollen, Jahwe über den mächtigen Wassern. Seine Stimme ist voller Gewalt, Herrlich und furchtbar zugleich. Die Stimme Jahwes spaltet mächtige Bäume, Libanon zedern, zersplittern vor ihm. Der Libanon hüpft vor ihm wie ein Kalb, Wie ein junger Büffel springt der Hermon auf. Die Stimme Jahwes sprüht zuckende Flammen, Die Wüste zittert vor diesem Ton. Jahwe lässt die Wüste von Kadesh erbeben, Die Stimme Jahwes wirbelt Eichen empor, Reißt ganze Wälder kahl, Und in seinem Tempel ruft alles, Ehre sei Gott! Jahwe thront über den Fluten, Er herrscht als ewiger König. Seinem Volk verleiht er Kraft Und segnet es mit Frieden. Die Psalmen Erstes Buch Psalm 30 Ein Psalm von David Lied zur Einweihung des Hauses Ich will dich erheben, Jahwe, Denn du hast mich aus der Tiefe geholt, Gabst meinen Feinden keinen Triumph. Jahwe, mein Gott, Zu dir hab ich gestöhnt, Und du hast mich geheilt, Aus dem Totenreich hast du meine Seele geholt, Auf dem Weg zum Grab Riefst du mein Leben zurück. Singt, Jahwe, ihr seine Frommen, Denn so denkt ihr an seine Heiligkeit. Sein Zorn fährt einen Augenblick, Doch seine Gunst ein Leben lang. Wenn man am Abend auch weint, Am Morgen ist die Freude wieder da. Ich dachte in meiner Zufriedenheit, Was kann mir denn jemals geschehen? Denn deine Güte, Jahwe, Stellte mich auf sicheren Grund, Doch dann verbargst du dein Gesicht, Und ich verlor allen Mut. Ich rufe zu dir, Jahwe, Meinen Herrn flehe ich an. Welchen Gewinn bringt dir mein Blut? Was nütze ich dir im Grab? Lobt dich vielleicht der Staub? Verkündet er, wie treu du bist? Höre, Jahwe, und schenke mir Gunst. Sei du meine Hilfe, Jahwe. Nun hast du meine Trauer verwandelt, In einen fröhlichen Tanz, Mein Sackgewand entfernt Und mich mit Freude umhüllt. Darum singt dir mein Herz Und ist nicht mehr stumm. Jahwe, mein Gott, Für immer danke ich dir. Ich sage dir, oh. Untertitelung des ZDF, 2020 Die Psalmen Erstes Buch Psalm 31 Dem Chorleiter Ein Psalmlied von David Bei dir, o Jahwe, suche ich Schutz. Lass mich niemals enttäuscht von dir sein. Rette mich in deiner Gerechtigkeit. Leih mir dein Ohr. Befreie mich schnell. Sei mir ein schützender Fels, eine rettende Burg. Ja, du bist Halt und Festung für mich. Sei du mein Führer, denn du bist mein Gott. Zieh mich aus dem Netz, das sie heimlich gelegt, denn du bist mein Schutz. In deine Hand gebe ich meinen Geist. Jahwe, du hast mich erlöst, du, der wahrhaftige Gott. Ich hasse, die da hüten, die Nichtze aus Dunst. Doch ich habe Jahwe vertraut. Ich juble vor Freude, von Güte beglückt. Du hast mein Elend gesehen, die Angst meiner Seele erfasst, mich nicht dem Feind ausgeliefert, sondern mir Raum zum Leben verschafft. Jahwe, sei mir gnädig, denn ich bin in Angst. Vom Weinen zeigt sich mein Auge verquollen. Meine Seele ist matt und müde mein Leib. In Kummer schwindet mein Leben dahin. In Seufzen vergehen meine Jahre. Meine Kraft ist gebrochen durch meine Schuld und meine Glieder versagen den Dienst. Zum Spott meiner Feinde bin ich geworden, meinen Nachbarn zur Last und ein Schrecken für meine Bekannten. Wer mich sieht auf den Gassen, läuft scheu von mir weg, wie ein Toter Vergessen, wie zerbrochenes Geschirr, so bin ich ihnen geworden. Ich höre sie tuscheln, ein Grauen ringsum. Sie tun sich zusammen, halten Rat gegen mich, um mich zur Strecke zu bringen. Doch ich, Jahwe, ich vertraue auf dich, ich sage, du bist mein Gott. In deiner Hand ist all mein Geschick. Reiß mich aus der Gewalt meiner Feinde, rette mich vor den Verfolgern. Laß dein Gesicht leuchten über mir. In deiner Güte hilf deinem Sklaven heraus. Ich rufe zu dir, beschäme mich nicht. Laß beschämt werden diese Verbrecher zum Schweigen gebracht bei den Toten. Verstummen sollen die Lippen der Lüge, die gegen die gerechten Geifern mit Frechheit, Hochmut und Stolz. Wie groß ist deine Güte, die du verwahrt hast für die, die dich fürchten, die du denen gewährst, die Zuflucht suchen bei dir. Du verbirgst sie im Schutz deiner Nähe vor den Ränken der Bösen, vor den zänkischen Zungen, unter dem Dach deiner Hut. Gelobt sei Jahwe, der mir Gnade erwiesen, der seine Wunder zeigte in der belagerten Stadt. Bestürzt sagte ich, er hat mich verstoßen, doch du hast mein flehendes Schreien gehört. Liebt Jahwe, ihr seine Frommen, seine Getreuen behütet Jahwe, doch wer anmaßend handelt, dem zahlt er es heim. Seid stark und habt Mut, die ihr Jahwe vertraut. Das war's, Untertitelung des ZDF, 2020 Die Psalmen Erstes Buch Psalm 32 Ein Lehrgedicht von David Wie glücklich ist der, dem sein Unrecht verziehen, dem die Sünde zugedeckt ist! Wie glücklich zu preisen der Mensch, dem Jahwe die Schuld nicht zumisst und dessen Geist frei ist von Betrug! Solange ich schwieg, verfiel auch mein Leib, denn unaufhörlich schrie es in mir. Du hattest deine Hand schwer auf mich gelegt, bei Tag und bei Nacht. Es hörte nie auf. Mein Lebenssaft verdorrte in der Sommerglut. Da endlich bekannte ich dir meine Schuld und verschwieg mein Unrecht nicht länger vor dir. Da sprach ich es aus. Ja, ich gebe es zu. Ich bekenne meine Vergehen, Jahwe. Und du, du hast mich befreit von der Schuld, hast die Sünden vergeben, das Böse bedeckt. Darum, wer dich liebt, der bete, wann immer er dich antreffen kann. Wenn dann die gewaltige Flut einbricht, ihm werden die Wasser nichts tun. Bei dir bin ich sicher geborgen, beschützt in jeder Gefahr und vom Jubel der Rettung umschallt. Ich will dich belehren und ich zeig dir den richtigen Weg. Ich will dich beraten und mein Auge wird ruhen auf dir. Sei nicht wie ein Pferd und wie ein Maultier ohne Verstand, deren Wildheit du bändigen musst mit Zügel und Zaum, sonst folgen sie nicht. Wer ohne Gott lebt, schafft sich viel Schmerz. Doch wer Jahwe vertraut, wird von Güte umhüllt. Freut euch an ihm und jauchzt, die ihr Jahwe gehorcht. Jubelt auf, ihr ehrlichen Herzen. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Die Psalmen Erstes Buch Psalm 33 Jubelt über Jahwe, ihr Gerechten! Zum Redlichen gehört der Lobgesang. Preist Jahwe mit der Leier, musiziert ihm auf zehnseitigen Harfen, singt ihm ein neues Lied, spielt ihm schön mit Jubelklang. Das Wort Jahwe ist richtig. Er beweist es durch sein Tun. Er liebt Gerechtigkeit und Recht. Die Erde ist voll von der Güte Jahwe. Durch Jahwes Wort entstand der Himmel, sein ganzes Heer durch den Hauch seines Mundes. Er fasst das Meereswasser wie mit einem Damm. In Kammern liegt er die Fluten. Alle Welt fürchte Jahwe, vor ihm sollen beben die Bewohner der Erde. Denn er sprach und es geschah, er gebot und es stand da. Jahwe zerbricht die Beschlüsse der Völker, vereitelt ihre stolzen Gedanken. Der Ratschluss Jahwes bleibt ewig bestehen. Die Pläne seines Herzens überdauern die Zeit. Wie glücklich das Volk, das Jahwe zum Gott hat, das Volk, das er als Eigentum wählte. Jahwe schaut vom Himmel herab und sieht jeden Menschen. Von seinem Thronsitz schaut er nieder auf alle Bewohner der Welt. Er hat ihnen allen das Herz gebildet. Er schaut auf alle ihre Werke. Den König rettet nicht ein starkes Heer. Ein Held kommt nicht frei durch große Kraft. Das Pferd ist eine trügerische Hilfe. Mit seiner großen Stärke rettet es nicht. Das Auge Jahwes ruht auf denen, die ihn fürchten, die auf seine Güte warten, dass er ihre Seele vom Tod errette, in Hungerzeit ihr Leben erhalte. Auf Jahwe warten wir. Er ist uns Hilfe und Schild. Ja, an ihm freuen wir uns, denn auf den heiligen Gott ist Verlass. Lass deine Gnade über uns sein, Jahwe, so wie wir es von dir erhofften. Lass deine Gnade über uns sein, Die Psalmen Erstes Buch Psalm 34 Von David Als er sich vor Abimelech wahnsinnig stellte und dieser ihn fortjagte. Jahwe will ich preisen alle Zeit, Immer sei sein Lob in meinem Mund. Meine Seele, rühme sich Jahwes, Dass die Gebeugten es freudig vernehmen. Erhebt Jahwe mit mir, Laßt uns gemeinsam ihn ehren. Ich suchte Jahwe und er hat mich erhört, Hat mich meinen Ängsten entrissen. Wer auf ihn blickt, wird strahlen, Sein Vertrauen wird niemals enttäuscht. Der Gebeugte dort rief und Jahwe hörte Und half ihm aus all seinen Nöten. Wer Jahwe fürchtet und ehrt, Den umgibt sein schützender Engel Und befreit ihn. Schmeckt und seht, Wie gütig Jahwe ist. Glücklich ist jeder, Der sich bei ihm birgt. Fürchtet Jahwe, Die ihr ihm gehört. Denn wer das tut, Hat keine Not. Selbst junge Löwen müssen hungern, Doch wer Jahwe sucht, Hat alles, Was er braucht. Kommt, ihr jungen Leute, Hört mir zu. Ich will euch lehren, Jahwe zu fürchten. Wer will etwas vom Leben haben? Wer will lange glücklich sein? Der passe auf, Was er sagt, Dass er nicht lügt Und niemand verleumdet. Der tue das Gute Und kehre sich vom Bösen ab, Der mühe sich um Frieden Mit seiner ganzen Kraft. Jahwe blickt auf die Gerechten Und hört auf ihre Bitten. Wer Böses tut, Dem stellt er sich entgegen Und lässt ihr Andenken Von der Erde verschwinden. Doch wenn seine Treuen rufen, Hört er sie Und rettet sie aus jeder Bedrängnis. Nah ist Jahwe Den gebrochenen Herzen Bedrückten Seelen Hilft er auf Viel muss der Gerechte leiden Doch Jahwe reißt ihn Aus allem heraus Er behütet all seine Glieder Dass nicht eins davon zerbrochen wird Die Böses tun Wird Bosheit töten Wer Gerechte hasst Muss es büßen Jahwe rettet seinen Dienern das Leben Wer Schutz bei ihm sucht Wird nicht für schuldig erklärt Wird nicht für schuldig 2024 Wird nicht verletzten die psalmen erstes buch psalm 35 von david verklage meine kläger jahwe bekämpfe die mich bekämpfen ergreife schild und waffen steh auf um mir zu helfen pack speer und streitaxt gegen meine verfolger gib mir die zusage dass du mir hilfst schimpf und schande über die die mich umbringen wollen zurückweichen und erbleichen sollen alle die böses gegen mich planen laß sie sein wie spreu vor dem wind der engel jahwes treibe sie davon dunkel und schlüpfrig sei ihr weg der engel jahwes verfolge sie denn grundlos haben sie mir fallen gestellt eine grube gegraben ein netz gelegt verderben soll über sie kommen sie sollen es nicht merken ihr netz das sie stellten fange sie selbst fallen sie doch in die eigene grube und ich werde jubeln über jahwe mich freuen dass er mich befreite aus tiefstem herzen werde ich sagen keiner jahwe ist wie du du rettest den schwachen vor dem der stärker ist den wehrlos armen vor dem der ihn beraubt gewaltsame zeugen sagen gegen mich aus sie werfen mir verbrechen vor von denen ich nichts weiß sie vergelten mir gutes mit bösem ich bin verlassen und einsam als sie erkrankten zog ich den trauersack an ich quälte mich ab mit fasten nun kehrt mein gebet in mein inneres zurück er war mir wie ein bruder und freund ich trauerte wie um die eigene mutter ging bedrückt und traurig umher doch sie haben sich über mein straucheln gefreut sie taten sich zusammen lästermäuler versammelten sich und ziehen nun ständig über mich her mit solchen die gott verachten und spotten fletschen sie die zähne gegen mich herr wie lange siehst du das an rette mein leben vor diesen tieren mein einziges gut vor ihrem gebrüll ich will dich preisen in der gemeinde dich loben vor zahlreichem volk über mich sollen die sich nicht freuen die mich an feinden ohne grund die mich ohne ursache hassen sollen vergeblich die augen zu kneifen denn was sie reden dient nicht dem frieden gegen die stillen im land denken sie sich verleumdungen aus ihr maul reißen sie weit gegen mich auf und höhnen ha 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 wir haben es genau gesehen du hast es gesehen jahwe schweige doch nicht herr bleib mir nicht fern rege dich und greif ein verschaffe mir recht mein gott herr für du meinen streit jahwe du bist gerecht sprich mich doch frei mein gott dass sie mich nicht schadenfroh verhöhnen lass sie nicht denken ha ha das freut uns sie sollen nichts sagen den haben wir erledigt die sich an meinem unglück freuen sollen selbst im stich gelassen sein schimpf und schande soll über die kommen die gegen mich prahlen alle die meinen freispruch wünschen sollen jubeln und sich freuen stets sollen sie sagen groß ist jahwe der freude hat am wohl seines dieners ich selbst will von deiner gerechtigkeit sprechen von deinem lob den ganzen tag der freude hat am wohl seines dieners psalmen erstes buch psalm 36 dem chorleiter von david dem diener jahres die sünde des gottlosen macht meinem herzen klar bei ihm gibt es kein erschrecken vor gott denn er gefällt sich darin sünde zu tun und andere zu hassen luk und trug ist alles was er sagt er hat aufgehört zu begreifen und gutes zu tun schon im bett brütet er die bosheit aus er bleibt bei seinem schlimmen treiben nichts hält ihn von seiner bosheit zurück deine güte jahwe reicht bis zum himmel deine treue bis zu den wolken dein recht steht wie die gottes berge dein richten wie das gewaltige meer menschen und tieren hilfst du jahwe wundervoll ist deine güte gott im schatten deiner flügel suchen menschen kinder schutz sie laben sich am reichtum deines hauses vom bach deiner freude lässt du sie trinken denn bei dir ist die quelle des lebens in deinem licht sehen wir licht erhalte deine gnade denen die dich kennen deine gerechtigkeit denen die aufrichtig sind der fuß der stolzen soll mich nicht treten die hand der gottlosen vertreibe mich nicht da die bösen sind gefallen sie sind gestürzt und kommen nicht mehr auf bis zum nächsten Mal in den nächsten Mal im nächsten Mal ja im nächsten Mal Die Psalmen Erstes Buch Psalm 37 Von David Reg dich nicht über die Bösen auf, Beneide die Verbrecher nicht, Sie verdorren schnell wie das Gras, Welken wie das grüne Kraut. Vertrau auf Jahwe und tu das Gute, Wohne im Land und lebe wahrhaftig. Erfreu dich an Jahwe, Er gibt dir, was dein Herz begehrt. Laß Jahwe dich führen, Vertraue ihm, dann handelt er. Er wird dein Recht aufgehen lassen, Wie das Licht, Deine Gerechtigkeit wie die Sonne am Mittag. Werd still vor Jahwe und warte auf ihn. Reg dich nicht über den auf, Dem alles gelingt, Über den, der böse Pläne ausführt. Steh ab vom Zorn und lass den Grimm. Reg dich nicht auf, Das führt nur zum Bösen. Denn die, die Böses tun, Werden vernichtet. Die, die auf Jahwe hoffen, Erben das Land. Noch kurze Zeit, Dann ist der Gottlose fort, Und du findest keine Spur mehr von ihm. Aber die Gebeugten erben das Land Und werden sich am Frieden erfreuen. Der Gottlose plant, Dem Gerechten zu schaden, Zähne knirschend, Voller Hass. Der Herr aber lacht über ihn, Denn er weiß, Der Tag der Abrechnung kommt. Die Bösen haben das Schwert gezogen, Schon ist ihr Bogen gespannt, Um die Gebeugten und Armen zu fällen, Und die Aufrichtigen zu schlachten. Doch das Schwert dringt ihnen ins eigene Herz, Und ihre Bogen werden zerbrochen. Besser arm und Gottrecht leben, Als Überfluss haben und gottlos sein. Denn Jahwe zerbricht die Arme der Bösen, Er stützt nur die, Die gerecht vor ihm sind. Jahwe kennt das Leben der Frommen, Ihr Erbe hat ewig Bestand. In böser Zeit enttäuscht er sie nicht, In Hungertagen werden sie satt. Die Gottlosen gehen zugrunde, Auch die Feinde Jahwes. Sie vergehen wie Wiesenblumen, Verwehen als Rauch. Der Böse muss borgen Und zahlt nicht zurück. Wer mit Gott lebt, Kann freigebig schenken. Wen Gott segnet, Der besitzt das Land. Wen er verflucht, Der kommt um. Jahwe bestätigt die Schritte des Mannes, Wenn sein Weg ihm gefällt. Auch wenn er strauchelt, Stürzt er nicht hin, Denn Jahwe hält ihn fest an der Hand. Ich war jung Und bin nun alt geworden. Nie sah ich die Gerechten verlassen, Nie ihre Kinder auf der Suche nach Brot. Immer können sie freigebig leihen, Und ihre Kinder werden zum Segen. Meide das Böse Und tue das Gute, Dann wirst du immer im Land wohnen. Denn Jahwe liebt das Recht, Seine Frommen verlässt er nicht, Er beschützt sie alle Zeit. Doch das Geschlecht der Gottlosen kommt um. Die Gerechten besitzen das Land Und wohnen für immer darin. Ein Mensch, der Gottrecht lebt, Spricht Worte der Weisheit. Er sagt, was Recht vor Jahwe ist. Die Weisung seines Gottes Trägt er im Herzen. Er bleibt fest auf dem richtigen Weg. Wer Gott missachtet, Belauert den, Der Gottrecht lebt Und versucht ihn zu töten. Doch Jahwe überlässt ihn nicht seiner Hand, Lässt nicht zu, Dass er verurteilt wird. Hoffe auf Jahwe Und bleib auf seinem Weg. Dann wird er dich ehren Und schenkt dir das Land. Und du wirst sehen, Wie er die Bösen beseitigt. Ich sah einen Gottlosen, Bereit zur Gewalt. Der entfaltete sich Wie ein üppiger Spross. Dann ging ich vorbei, Da war nichts mehr da. Ich suchte ihn, Doch ich fand keine Spur. Achte auf geradlinige Menschen. Sieh dir die Ehrlichen an. Denn ein Mann des Friedens Hat Zukunft. Doch die mit Gott brechen, Werden alle ausgelöscht. Die Zukunft der Gottlosen Ist schon vorbei. Die Rettung der Gerechten Kommt von Jahwe. Er ist ihre Zuflucht In Zeiten der Not. Jahwe steht ihnen bei. Er lässt sie entkommen Und sie entfliehen den Bösen. Er hilft ihnen, Denn bei ihm suchen sie Schutz. Er ist ihre Zuflucht. Die Psalmen Erstes Buch Psalm 38 Ein Psalmlied von David Zur Erinnerung Für Gott Straf mich nicht, Jahwe, In deinem Zorn. Züchtige mich nicht In deinem Grimm. Deine Pfeile bohren sich In mich hinein. Deine Hand liegt schwer auf mir. Mein ganzer Körper ist Wund Durch deinen Zorn Und durch meine Sünde ist keins Von meinen Gliedern heil. Meine Schuld wächst mir über den Kopf. Sie wiegt zu schwer. Ich kann sie nicht tragen. Meine Wunden stinken und eitern, Weil ich so töricht war. Gekrümmt und tief gebeugt Schlepp' ich mich trauernd durch den Tag. Brennender Schmerz quält meine Seite. Nichts ist mehr heil an mir. Müde bin ich und ganz zerschlagen. Ich brülle, weil mein Herz so rast. Du weißt, wonach ich verlange, Herr. Du hast ja mein Stöhnen gehört. Mein Herz pocht und meine Kraft ist fort. Auch meine Augen versagen den Dienst. Vor meiner Plage scheuen Freunde und Gefährten zurück. Auch meine Verwandten halten sich fern. Die meinen Tod wollen, stellen mir Fallen. Die mein Unglück suchen, verleumden mich. Intrigen spinnen sie den ganzen Tag. Doch ich stelle mich taub und höre nicht. Ich bleibe stumm und sage kein Wort. Ich bin wie einer, der nichts hört und keine Widerrede mehr hat. Auf dich verlass' ich mich, Jahwe. Du wirst antworten, Herr, mein Gott. Sie sollen sich nicht freuen über mich, nicht groß tun, wenn ich falle. Denn es fehlt nicht viel zu meinem Sturz. Mein Schmerz erinnert mich daran. Doch ich bekenne meine Schuld. Ich sorge mich um meine Sünde. Meine Todfeinde sind stark. So viele hassen mich ohne Grund. Sie vergelten ihr Gutes mit Bösem. Weil ich Gutes suche, feinden sie mich an. Verlass' mich nicht, Jahwe. Mein Gott, bleib mir nicht fern. Eile zu meiner Hilfe, mein Herr. Du, mein Heil. Die Psalmen Erstes Buch Psalm 39 Dem Chorleiter Für Jedutun Ein Psalmlied von David Ich nahm mir vor, auf mich zu achten, dass ich nicht mit Reden sündigte, dass mein Mund in Zaum gehalten ist, wenn Gottlose vor mir stehen. Ich habe mich in Schweigen gehüllt, schwieg von dem Guten. Da regte sich mein Schmerz. Das Herz wurde mir heiß in der Brust. Meine Gedanken entzündeten das Feuer. Da musste ich reden. Lass mich erkennen, Jahwe, mein Ende. Zeig mir das Maß meiner Tage, dass ich weiß, wie vergänglich ich bin. Mein Leben ist nur ein Paar handbreit lang. Meine Lebenszeit vor dir wie ein Nichts. Wie fest mein jeder Mensch zu stehen und ist doch nur ein Hauch. Wie ein Schatten geht der Mensch daher, macht Lärm um Nichtigkeiten. Er sammelt und speichert und weiß nicht einmal, wer es bekommt. Was habe ich da noch zu hoffen, Herr? Ich setze meine Hoffnung auf dich. Befreie mich von all meiner Schuld und mach mich nicht zum Gespött dieser Narren. Ich bin jetzt still, mache den Mund nicht mehr auf, denn du bist es, der alles getan hat. Nimm diese Plage von mir, denn ich vergehe von der Wucht deiner Hand. Mit Strafen für Schuld schlägst du den Mann, zerstörst seine Schönheit wie Motten das Kleid. Nur ein Hauch ist jeder Mensch. Höre mein Gebet, Jahwe, achte auf mein Schreien, schweige nicht zu meinen Tränen. Ich bin doch nur ein Gast bei dir, ein Fremder wie alle meine Väter. Schau von mir weg, damit ich aufatmen kann, bevor ich gehen muss und nicht mehr bin. Die Psalmen Die Psalmen Erstes Buch Psalm 40 Dem Chorleiter Ein Psalmlied von David Ich hoffte und hoffte auf Jahwe. Da hat er sich mir zugewandt, hat mein Rufen gehört. Er zog mich hoch aus dem brodelnden Loch, aus Schlick und Schlamm. Er stellte mich auf festen Fels und gab meinen Schritten sicheren Grund. Er gab mir ein neues Lied in den Mund, einen Lobgesang auf unseren Gott. Erschaudernd werden viele es sehen und Jahwe vertrauen. Wie glücklich der Mann, der Jahwe vertraut, der in ihm seine Sicherheit hat, sich nicht an Ungestüme hängt und keinen Lügnern glaubt. Jahwe, mein Gott, du hast so viel für uns getan. Niemand ist wie du. Deine Pläne, deine wunderbaren Taten, wollte ich von ihnen erzählen, es wären mehr, als man aufzählen kann. Opfer und Gaben gefallen dir nicht, aber Ohren hast du mir gegeben und ich weiß, dass du weder Brand noch Sündopfer willst. Nun sage ich, da komme ich, denn das steht in deinem Buch über mich. Ich liebe zu tun, was dir gefällt, Gott, denn dein Gesetz ist tief in mir verwahrt. Vor der ganzen Versammlung werde ich sagen, wie treu du deine Versprechen einlöst. Meine Lippen verschließe ich nicht, du weißt es, Jahwe. Deine Gerechtigkeit verberge ich nicht in der Tiefe meines innersten Seins. Von deiner Treue und Hilfe hab ich erzählt. Der großen Versammlung beschrieb ich deine Wahrheit und Güte. Du, Jahwe, enthältst mir dein Erbarmen nicht vor, damit deine Treue und Güte mich immer bewacht. Bis zur Unzahl umringt mich böses Geschick und meine Sünden holen mich ein, dass ich nicht mehr aufblicken kann. Sie sind mehr als die Haare auf meinem Kopf. Da verläßt mich mein Mut, komm schnell und rette mich, Gott. Hilf mir, Jahwe, sie suchen meinen Tod. Schämen sollen sie sich, Schande über sie, sie genießen meine Not. Mögen sie abprallen mit Schimpf, erschrecken mit Scham, sie, die hämisch riefen, haha, haha. Die dich suchen, sollen jubeln und sich freuen an dir, die dich als Retter lieben, sollen sagen, groß ist Jahwe. Doch ich bin elend und arm. Der Herr denkt an mich. Meine Hilfe und mein Retter bist du. Mein Gott, zögere nicht. Der Herr Der Herr Der Herr Die Psalmen Erstes Buch Psalm 41 Dem Chorleiter Ein Psalmlied von David Wie glücklich ist der, der sich für Schwache einsetzt! Wenn ihn ein Unglück trifft, wird Jahwe ihn retten. Jahwe behütet ihn und erhält ihn am Leben. Glücklich gepriesen wird er im ganzen Land. Du gibst ihm nicht der Willkür seiner Feinde preis. Wenn Krankheit ihn befällt, steht Jahwe ihm bei. Du verwandelst seine Krankheit in Kraft. Ich sagte, Jahwe, sei mir gnädig. Heile mich, denn an dir hab ich gesündigt. Meine Feinde reden böse über mich. Wann ist er endlich tot und vergessen? Kommt einer, mich zu besuchen, redet er falsch. Er nimmt nur Schlechtes in sich auf, geht hinaus und verbreitet üble Gerüchte. Die mich hassen, stecken die Köpfe zusammen und denken sich Böses gegen mich aus. Verderben ergoss ich in ihn. Wer so liegt, steht nicht wieder auf. Selbst mein Freund, die mich vertraute, der mit mir zusammen aß, gab mir einen Tritt. Seid du mir gnädig, Jahwe. Richte mich auf, dass ich es ihnen vergelte. Dann weiß ich, dass ich dir gefalle, wenn mein Feind nicht triumphiert. In meiner Unschuld hast du mich gefaßt und mich für immer vor dich gestellt. Gelobt sei Jahwe, der Gott Israels, in alle Zeit und Ewigkeit. Amen. Ja, so soll es sein. Amen. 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 Amen.